In den frühen Tagen des Islam in Mekka forderten die Ungläubigen den Propheten heraus, Mohammed, Friede sei mit ihm, ein Wunder zu vollbringen, um seine Prophetenschaft zu beweisen. Als Antwort auf ihre Herausforderung flehte der Prophet eines Nachts zu Allah. Durch Allahs Willen wurde der Nation ein wunderbares Zeichen geschenkt. Der Mond, dieser leuchtende, so helle Kugel, war in 2 verschiedene Teile gespalten. Ein Teil erschien auf einer Seite des Berges Hira, während der andere auf der anderen Seite erschien. Die Ungläubigen sahen dieses Wunder mit ihren eigenen Augen, aber sie lehnten die Wahrheit ab. Das Ereignis wird im Koran in der Sura Al-Qamar erwähnt. Die Stunde ist nahe gekommen und der Mond hat sich in 2 Teile geteilt. Und wenn sie ein Wunder sehen, wenden sie sich ab und sagen, das ist Magie. Für die Gläubigen war die Spaltung des Mondes ein großes Wunder, eine Erinnerung an Allahs Macht und Gnade. Es bleibt bis heute ein Beweis für die große Macht Allahs und seines Gesandten. Und die Bedeutung des Glaubens.